Jetzt kaufe ich mir einen von denen, und zwei Flammenpanzer. Geschützrohre bereit. Liegt das. Und jetzt kann ich mir einen Radarwagen kaufen. Das ist ganz gut. Den schick ich gleich mal da oben. In Sicherheit. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Ja, pass auf, Burm. Jetzt müsst ihr rum aufpassen. Und zwar stell ich die da her. Nichts wie hin! Und da zur Abwehr hol ich mir den da. Erweitere Empfangsradius. Schwarzer Lotus. Ich höre. Zurück an die Front. Ich hab's. Weg das. Die Herrschaften müssen die Stellung halten. Was? Und Sie passen da auf. Okay. Ich mag große Ziele. Ja, General. Okay, Männer. Jetzt werd ich mal in den Norden aufbrechen. Faustmaus einsatzbereit. Systeme bereit. Ganz langsam. Einen Flammenpanzer. Die nehm ich mit, oder? Schwarzes Napalm. Das ist teuer. Muss ein bissel sparen. Jetzt nehmen wir. Pass auf. Rohre poliert und geschmiert. Mir ist langweilig. Wo geht's zur Schlacht? Den nehmen wir mit. Ja, General. Dann brauch ich aber noch ein paar von denen. Vier Stück. Geschützrohre bereit. Die brauch ich alle. Gatling-Panzer einsatzbereit. Ich hab jede Menge Munition. Okay, los geht's. Ich komme durch. Wir haben jede Menge Platz. Pass auf, die Herrschaften. Stillgestanden. Die dun ich mir. Die tu ich mir da oben. Menge Munition. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Ja gut, die sollen ruhig kommen. Ich bin vorbereitet. Wir sind die Rote Garde. Ja, General. Ich hab jede Menge Munition. Mal sehen, was Sie vorhaben. Mein Radarwagen. Den setzen wir auf die 5. Und verstecken da hinten. Suchen wir ein Versteck. Ich hab jede Menge Munition. Hinten sollte er sicher sein, oder? Normalerweise schon. Geschützrohre bereit. Und die Herrschaften, die passen da auf. Ah, ja. Wobei, gelangt das schon, oder? Da vorne nicht. Okay, los geht's. Bisschen Nachschub. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Was brauchen Sie? Okay, Schwarzer Lotus. Vorwärts. Ich hab's. Ab in den Norden. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Schau, das ist Ressourcen. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Ja, da hinten, ne? Alles klar? Wir durchbrechen ihre Panzerung. Kommt die da rum? Schon, oder? Wir durchbrechen ihre Panzerung. Das ist ja sportlich. Wir durchbrechen ihre Panzerung. Sie sollte grad aufpassen, nicht dass zusammengefahren wird. Weg das. In Ordnung. Ach, da hinten auch noch. Ich komme durch. Alles klar? Da genauso. Aber erstmal da hinten. Wir kämpfen für die Rote Armee. Sechs Panzer, gelangen die? Wahrscheinlich nicht, oder? Pass mal auf. Radarwagen bereit. I du mal spionieren. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Was brauchen Sie? Schnell! Jetzt bai ma drei Panzer noch. So e bissje uff Reserve. Ich komme durch. Klar. Jetzt schnappe ma die Ressourcen do vorne. In Ordnung. Un wenn i mich net täuscht hab, dann waren do drüben aa noch welche. Irgendwo do unten. Chinas Panzerdivision. Geh mal her do. Ja. Ein Freiwilliger. Was brauchen Sie? Was sagt er? Chinas Panzerdivision. Un es sin keine Feinde zum Sehen, schön. Jetzt is was, ey. Verteidiger des Friedens. Wird gemacht. Ja, schau dir mal. Alter, geh weg do. Meine Ressourcen. Einheit verloren. Na gut. Ein verblödeter Selbstmordattentäter. Ich komme durch. In Ordnung. GBA-Aufklärungsdienst. Aufklärungsdienst. Sehr gut. Ja, was is denn das do? Ein Fußballstadion. Was brauchen Sie? Alles klar? Ich schleich mal hinten rundum, oder? Mal schauen, was er sagt. Ich hab's. In Ordnung. Oh. Genosse General, aus dem Stadion strömen aufgebrachte Zivilisten. Sie kommen direkt auf uns zu. Bleiben Sie wachsam. Oh Gott, jetzt kemmen die Hooligans. Wo is denn sie do? Sie kemmen schon. Geht auf meine Basis zu. Ich hab's. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Das is für Nico, Kumpel. Für die Ehre Chinas. Gatling-Panzer einsatzbereit. Männer, bereit mache zum Verteidigen. Wir kämpfen für die Rote Armee. Ja, General. Ich muss weg, so Mann überrennen se mich. Geschützrohre bereit. Legt sie hin. Komm, draufhalten. So, dieser. Den schaffen wir. Einheit verloren. Ja gut. Irgendwas hab ich verloren. Wo brauchen Sie mich? Oder? Einer wahrscheinlich. Okay, los geht's. Einheit. Oh Gott. Eine fahrende Bombe war das. Natürlich. Einer zurück. Reparieren. Jetzt muss ich dringend do mal das Ding weghauen. Die Dingerstellung. Worum geht's? Gehen wir. Schnell. Da schauen wir die so. Reparatur stabil. Rohre poliert und geschmiert. Ah, ja. Okay, los geht's. Hier ist langweilig. Männer, aufpassen. Ja, gut. Im Moment halt die Stellung, gell? Wo is einmal dieser? Ihr verdammten Hooligans. Jetzt fahr ich. Moment einmal. Halt auf, ihr. Männer, verteidigen. Ja gut, die fliegen alle, gell? Ich hab keine Chance. Ich hab jede Menge Munition. Wo geht's zur Schlacht? China braucht uns. Jede Menge Munition. Gatling-Panzer einsatzbereit. Geschützrohre bereit. Meine Gatling-Panzer. Da füre. Bringt sie hin. Meine dritte Gruppe muss ich ein bissel verstärken. Jede Menge Munition. Gatling-Panzer einsatzbereit. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Is auch noch. Es werden immer mehrer statt weniger. Nächster Halt. Wir haben jede Menge Platz. Chinas gepanzerter Transporter. Meine Raketenbots. Sonst noch was? Die sind da drinnen. Geschützrohre bereit. Nein. Oder geh in Deckung. Wo brauchen Sie mich? Bringt sie hin! Ja gut, da fliegen ordentlich die Fetzen, gell? Also, bin ich blöd. Werden immer mehrer. Ich tät mal sagen, wir gehen zum Angriff über. Wir machen das Stadion dem Erdboden gleich. Dann ist Ende im Gelände. Rohre poliert und geschmiert. Okay, los geht's. Oh Gott, sie bringen mich um, schön. Und verloren. Einheit verloren. Gatling-Panzer einsatzbereit. Wo brauchen Sie mich? Ah, ja. Rohre poliert und geschmiert. Jetzt fahren wir. Wir müssen weiter füre, gell? Von die Häuser weg. Haben wir mehr Chancen. Okay, los geht's. Schnellfeuer. Oder nicht? Einheit verloren. Für die Rote Armee. Räumungsbefehl bestätigt. Gatling-Panzer einsatzbereit. Ich tät mal sagen, das war mein Flammenpanzer. So eben in Flammen aufgegangen. Natürlich. Jetzt haben wir, Burm. Hacken. Es gibt immer einen Weg. Braucht doch Kohle. Geschützrohre bereit. Wo geht's zur Schlacht? China braucht uns. Wir halten die Stellung. Der Sieg ist unser. Da kommen sie. Jede Menge Munition. Wo brauchen Sie mich? Moment. Okay, da kommen sie auch noch. Ja, sag mal. Einheit verloren. Die kommen mit Panzern. General, eben ist ein Zug mit neuen Terroristen angekommen. Ich hab keine Chance. Meine dritte Gruppe ist gleich im Arsch. Rohre poliert und geschmiert. Maus einsatzbereit. Einheit Und verloren. Die Rote Armee! Wir sind unbesiegbar! Scheiße. Rückzug, hilft nix. Ja, so bin ich blöd. China braucht uns. Wo brauchen Sie mich? Okay, los geht's. Wir haben jede Menge Platz. Jetzt muss ich. Angriff. Das Ding muss weg jetzt. Dann kann ich zumindest über den Flügel. Ja, sag mal, Kumpel. Angriff, hab ich gesagt. Kein Problem. Ein bisschen warten. Ich schalte den Gang höher. Armee. Okay, Leit, die Hooligans sin los un sie kemmen alle auf mei Basis zu. Des heißt, ich muss ordentlich dagegenhalten. Zudem muss ich in der nächsten Folge des Stadion zerstören. Servus.